Bruxismus, das nächtliche Zähneknirschen, belastet Zähne, Kiefer und kann Kopfschmerzen verursachen. Eine effektive Lösung bietet Botox, es entspannt gezielt den Kaumuskel. Bruxismus beschreibt unbewusstes Knirschen oder Pressen der Zähne, meist im Schlaf. Die Folgen: Kieferbeschwerden, Zahnschäden und sogar Veränderungen der Gesichtsform. Stress ist eine der Hauptursachen für Bruxismus. Aber auch Zahnfehlstellungen, Schlafstörungen oder neurologische Erkrankungen können das Knirschen auslösen. Durch präzise Botox-Injektionen in den Kaumuskel entspannt sich dieser gezielt. Das reduziert das Zähneknirschen deutlich, ohne die normale Funktion beim Essen oder Sprechen zu beeinträchtigen. Die Wirkung hält etwa 4 bis 6 Monate an. Nebenwirkungen sind selten und meist harmlos, etwa leichte Schwellungen oder ein Spannungsgefühl im Kiefer. Zusammenfassend lässt sich sagen, Botox bietet eine sichere und effektive Möglichkeit, Bruxismus zu behandeln, Beschwerden nachhaltig zu lindern und die Lebensqualität deutlich zu verbessern.